Hallo! Heute sprechen wir über reguläre Verben. Wir sehen das Verb leben. So, wir sehen hier einen Mann. Er sagt, ich lebe in New York. Dieser Mann spricht, er spricht über sich selbst. Also haben wir erste Person und es ist nur ein Mann, nur ein Mensch und deshalb sagen wir Singular. Ich lebe in New York. Und es geht weiter. So, hier sehen wir zwei Personen. Er sagt, lebst du in Paris? Und er sagt, nein, das ist ein Klischee. Hier haben wir zwei Personen und es gibt eine direkte Kommunikation. Er spricht aber über diesen Mann. Lebst du in Paris? Nein, das ist ein Klischee. So, hier haben wir ein Kind und den Vater oder Papa. Das Kind fragt, Papa, wo lebt Santa Claus? Der Vater sagt, er lebt am Nordpol. Das ist die Erde, Südpol und Nordpol. Hier lebt Santa Claus und er sagt natürlich Ho, ho, ho. So. Noch einmal, Papa, wo lebt Santa Claus? Er lebt am Nordpol. Das ist dritte Person. Warum? Diese zwei Personen sprechen über eine dritte Person. Er lebte am Nordpol. Das ist dritte Person, Singular. Es ist ja nur eine Person, nur ein Santa Claus. Okay. Hier sehen wir zwei Personen. Sie sagen, wir leben
jetzt auch in Berlin. Und dieser Mann antwortet und sagt, ja, okay. Noch einmal, wir haben hier erste Person, diese Personen sprechen über sich. Aber es sind zwei Personen. Deshalb haben wir Plural. Wir leben. Jetzt auch in Berlin. So, hier haben wir eine Person. Diese Person spricht mit zwei Personen. Es gibt eine direkte Kommunikation und wir verwenden zweite Person, aber es sind mehrere Personen, zwei Personen oder es können auch drei Personen sein. Das ist egal. 2 oder 3 oder 4 oder 5. Und dann nehmen wir die Pluralform. Lebt ihr in Österreich? Und dieser Mann sagt, Entschuldigung, das ist privat. Noch einmal, zweite Person Plural. Lebt ihr in Österreich? Entschuldigung, das ist privat. So, und hier sehen wir diese zwei Männer. Einer sagt, das sind Touristen. Sie leben nicht hier. Diese zwei Personen sprechen, sie sprechen über diese Personen. Sie sprechen nicht direkt, das heißt, wir haben dritte Person und es ist mehr als eine Person. Es sind zwei Personen und deshalb haben wir Plural. Wir sagen, sie leben nicht hier. Noch einmal, das sind Touristen. Sie leben nicht hier. Wir haben das Verb leben gesehen und es funktioniert so. Ich spreche über mich. Ich lebe. Ich spreche über dich. Du lebst. Wir sprechen über eine andere Person und wir sagen er für maskulin oder sie für feminin oder auch es für Neutrum lebt. Wir kommen zu den Formen im Plural. Wir, also zum Beispiel ich und meine Frau, wir leben. Ich spreche mit euch, also mit 2, 3 oder 4 Personen und sage, ihr lebt.
Und wir sprechen über andere Personen im Plural und wir sagen sie leben. Es gibt viele reguläre Verben, zum Beispiel das Verb schreiben, machen, lernen, kaufen und wohnen. Das bringt uns zu der Übung. Nimm eines von den regulären Verben, die du hier sehen kannst, und schreibe einen Satz in die Kommentare. Vielen Dank. Wenn du Fragen hast, dann schreib uns. Wenn alles klar ist, Daumen nach oben. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Tschüss.